Herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda. Ja, ich habe schon länger nicht mehr aufgenommen, was unter anderem auch daran liegt, dass ich einfach keine Lust hatte, keine Zeit hatte, Schule und so, davon muss ich sagen. Und ja, ich denke, zum Wiedereinstieg, wie wär's wieder mal mit ein bisschen Zelda? Und ja, das machen wir jetzt auch mit altbekannte, super tolle. Warte. Ich habe auf die falsche Taste gelegt. Ach, ich bin so ein Genie. So. Ich muss mich zuerst wieder reinfinden. Vielleicht sollte ich das Schwert so da nicht. Was es noch zu sagen gibt, ich weiß nicht, ob das, es sollte schon der Spielstand sein, es sieht dann auch aus, also die Rubinanzahl und meine Herzenanzahl. Aber ich habe extreme Probleme gehabt, das wieder zum Laufen zu bringen. Ich weiß nicht, der Emulator ist einfach komisch. Aber ja. Am besten achten wir einfach nicht auf Musik und dann müssen wir also so. Den haben wir schon anscheinend. Wo müssen wir denn eigentlich an? Wir müssen an, eigentlich zum Boss. Ich habe keine Ahnung mehr, was wir letztens gemacht haben, wenn wir da so gewesen sind. Das ist schlecht. Okay, mal schauen. Pam, tot. Der Raum kommen wir wahrscheinlich nicht weiter, ohne die jetzt besiegen, ne? Nope. Oh. Oh, und Musik ist so am Abkratzen. Ich weiß nicht, ob ich da irgendwie besser kann machen. Aber ich glaube, ich muss sie auf jeden Fall mal leislicher machen. Und einen Moment da. Da. Und leislicher. Na, vielleicht noch ein bisschen leislicher. So auf 10. So. Jetzt höre ich mich selber nämlich gut. Okay, ob das gut ist, ist eine andere Frage. Aber ich höre mich selber besser und ihr müsst nicht die ganze Zeit die Musik, die fast am Abkratzen ist, anhören. Ah, da kann ich meine Leber auffüllen. Oh, ich muss sagen. Ah! Komm schon! Komm da nicht! So, wow. Oh mein Gott, ich hab's geschafft. Ach, und schon wieder doch nicht zeigen. Naja. Ihr sind euch ja all die komischen Fails von mir gewohnt, oder? Also, dem einfach nochmal der Dungeon Explorer. Man, mein Englisch ist ja wieder mal awesome. Ich habe mir vorgenommen, 15 Minuten Folge zu machen und dafür auch eine schöne Begrüßung und Abspann, Verabschiedung, genau so heißt das Ding, zu machen. Und ich kann mal sagen, wenn ihr das findet, wenn man wieder die normale Folge bin, wo ich ja, wenn ihr wieder die normale Folge bin, wo ich einfach nicht Hallo und Tschüss sage, sondern durchspielen stundenlang und dann am Schluss einmal Ciao sagen. Dann sollten wir das in Kommentaren schreiben, damit ich das auch sehe und umsetzen kann. Tja, ja. Wo bin ich eigentlich gelandet? Da unten. Kennen wir den Bus. Ich kann mich irgendwie erinnern, dass wir da schon mal gewesen sind. Weil ich da die ganze Zeit verreckt bin. Genau wegen diesen Viechern. Diesen komischen Mario-Köpfen. Das wundert mich echt, dass die die dafür benutzen. Aber naja. Oh, da, das erinnert mich genau. Ich glaube, wir müssen sogar da durch. Weil letztes Mal habe ich irgendeinen so einen, fuck, irgendeinen Ort gespeichert. Fuck. Ja, wir haben nicht genug Leben. Wieso schaffst du den Sprung nicht mehr? Okay, so. Komm schon! Du dummes Ding! Weißt, er kann nicht einfach normal gumpen. Echt jetzt. Echt der Link. Er kann nicht normal gumpen. Wie soll ich das schaffen? Ich bin unfähig bei so Sachen. Okay. Ganz vorsichtig. So. Boah, geschafft. Jetzt da am besten noch schauen, ob es irgendwo Leben hat für mich. Hat's natürlich nicht. Das ist so klar gewesen. Okay. Jetzt müssen wir mal schauen. Der Selbstmordattentäter. Da durch. Oder? Da durch. So. Wow. Gut. Okay. Wir kommen der Sache wahrscheinlich näher. Ich habe keine Ahnung, ob wir der Sache wirklich näher kommen. Aber die da müssen einfach sterben. Von daher, du musst einfach sterben, so. Und du gibst mir sogar das Herz, Mann, bist du nicht. Und du stirbst. Tot, tot. Und die Töpfe sterben da alle. So. Okay, gehen wir da durch. Ist das eine gute Idee? Naja, schauen wir mal, ob es eine gute Idee ist. So, also wir könnten jetzt runter, da runter, und dann kommen wir dort hin, oder wir gehen über, gehen wir mal über. Was haben wir denn da einen? Eine Kiste, wo ich nicht ankomme. Weil, ja. Tja, ja, die schönen Dungeons. Und da komme ich auch nicht hin. Aber an das Ding kann ich mich, glaube ich, erinnern. Das ist lustig. Also wenn ich sage, ich kann mich, glaube ich, noch erinnern, ist es so ein vager Schatten in meinem Gedächtnis. Was so viel heißt wie, ich kann eigentlich keinen blassen, aber ja. Dann wollen wir mal schauen, was da oben ist. Die Musik ist wieder am Abkacken. Schild, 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 Schild. Weißt, aber die können den Stachel, oder? Okay, da jetzt glaub ich nichts. Nein. Okay, dann verpissen wir uns wieder. Da. So. Wo hat's denn noch was? Die hatten ruhig ein paar Herzliche. Ist ja nicht so, als wäre ich ein... Ich bin der Gute, die kann mir ruhig ein bisschen herzlich geben. So, jetzt steht's. Okay, gehen wir mal im Kreis. Im Kreis gehen wir Master. Dann gehen wir da runter. Und da sind wir schon gewesen. Ah, der komische Typ, da kann ich mich erinnern. Aber ich weiß nicht, was der so gemacht hat. Okay, da über einfach. Vielleicht nicht von denen treffen. Aber die killen, ich weiß gar nicht. Nein, die sind aua, unkillbar. Der ist auch fast unkillbar. Okay. So. Schild und Schwert. Au, oder? Oh, und jetzt kann ich mein Schwert nicht. Ah, jetzt doch. So, tot. Da gibt's da was Nützliches. Hau ab, hau ab, hau ab, hau ab, hau ab. Ah, gut. So. Wir können am geschicktesten mal da Herzli sammeln. Nein, wir können am geschicktesten mal die Stege drauf. Stege sind gut, Stege sind schlecht. Ist jetzt so ein komisches Ding. Das sollte nicht da sein. Hau ab. Ah! Hau ab! Ich will doch noch da durch. Kann ich über das Ding drüber? Nein, logisch nicht. Ah, okay, gehen wir wieder zurück. So, ihr wisst, das wird sich jetzt sehr lang hinziehen. Sehr, sehr, sehr lang. Okay, vielleicht weniger lang als gedacht, aber trotzdem lang. Stirb. Ich muss einfach irgendwie das Ding da drauf bringen. Und zwar... Mal Leute, wenn ich... Gar nicht. Wenn ich jetzt weggehe, ist es sicher wieder rum. Jo. Okay, ziehen wir es mal an. Und dann da an. Das ist gut. So. Jetzt gehen wir wieder zurück. Ich weiß, Ich habe das schon ewig einmal versucht zu machen und ich habe es nicht geschafft. Aber damals bin ich sehr davon überzeugt, dass ich es schaffe. Weil ich bin frisch aus dem Nicht-Urlaub zurück und dann schaffe ich das. So, mal schauen. Wo geht's da hinten an? Haben wir da eine Chance? Eher nicht. Tendenziell nicht. Mal schauen. So, echt. So. Jetzt ist die Frage, geht das so? Ich kann das Ding nicht so schnell wechseln, dass es wieder in meiner Hand landen wird. Es geht einfach nicht, sterben. Aua. Wie soll ich denn das machen? Kann ich irgendwas verschieben? Also irgendwie muss ich dort ankommen, aber ich weiß nicht, wie. Das ist awesome. Ja. Oh, und hier schon wieder. Gebe die. So. Das ist mal der Killer. Und die geben Bombe. Awesome. Ah. Okay, so kommen wir mal nicht weiter. Gehen wir wieder zurück. Schon wieder. Immer das. Haut ab, haut ab, haut alle ab. Ich kann auch nicht gebrauchen in meiner Nähe. Dann gehen wir noch weiter zurück. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. So, da ist es gut zurück. Und ich habe gemerkt, dass ich keine Ahnung habe, was ich soll sagen. Ist das so offensichtlich? Ich glaube schon. Okay. Oh. Oh, das ist jetzt aber geskillt gewesen, würde ich jetzt mal sagen. Aua, das ist sehr wenig geskillt gewesen. Ja, super. Noch ein halbes Leben. Da ist fit. Hoffentlich fangen wir wieder am Anfang an. Sichern und fortsetzen. Sichern ist immer gut. Okay, jetzt mal schauen. Wo kann ich noch an, wo ich noch nicht an bin? Dort oben. Dort oben geht's weiter. Wahrscheinlich komme ich dort nicht weiter. Weil, ja, das ist immer so. Aber ein Versuch ist es. Stirb, stirb. So, das sind schon wieder die da. Aber ich sollte mal ein Schild oder so nehmen. Oh, das geht ja erstaunlich cool. Ah, noch eine. Da. Hey, ist ja verdammt gut gegangen. Ist ja krass. So, mal schauen. Boomerang. Plopp, plopp. Machen wir einfach mal seine Leben auffüllen, das ist ja cool. So. Und jetzt. Wohin sind wir vor? Ah, was ist da? Da komme ich auch nicht weiter. Was soll denn der Scheiß? Vielleicht gibt es da so ein Ding, das ich beeinflussen kann. Irgendwie nicht so ganz. Ihr seht mich ziemlich ratlos. Dort hinten hat es nochmal was gegeben. Jetzt kann ich doch nochmal dorthin zurück. Egal! Wen interessiert's? Außer euch. Wo ihr eigentlich mit Fortschritt seht. Fortschritt! Fortschritt im Abenteuer. So. Oh, es ist schon Zeit für eine super tolle Verabschiedung. Wow. Und dann ist nämlich auch gut, dass ich nicht immer so komische, überzählige Gedönses habe. So, da in der Mitte verabschiede ich mich jetzt. Ja, das ist gut. Ich hoffe, es hat euch gefallen, wenn ich nicht wüsste, was in dieser langweiligen Folge gefallen kann. Aber trotzdem, ich hoffe, ihr seid auch das nächste Mal wieder dabei. Tschüss.